mal eben schnell mit. Alle Lehrgangsteilnehmer sind weg, Grundkurs ist vorbei, Henry schießt gerade noch drin. Ich frage den mal, ich will ein Video zu Push- und Pull-Technik für euch. Und zwar geht es mir darum, ich empfehle klar in die Linie ausziehen, neurologische Vorteile, Gehirn länger Zeit. Ne? In der Bewegung ausziehen und hochgehen ist für bewegliche Ziele, haben wir im Parcours nicht sonderlich oft, die stehen einfach nur rum. Jetzt fragen wir mal Henry, was der dazu sagt. Chris, liebe Grüße, wir haben schon ein paar Mal diskutiert. Für deinen Anwendungszweck mit dem Kino, ne, wenn man jetzt hier Chris Dahm Archery Time nimmt, klar, da bewegen sich die Ziele, da bin ich so schneller. Im Parcours bewegen die sich aber nicht. Henry, wir haben ja unseren neuen YouTube-Kanal. Wenn ich den. Das ist Yannick, das ist der Janik. Hallo, das hi ist unser Henry. neuer Medienprofi, der für uns die Kamera bedient, schneidet und so weiter. Ich sag nur Unboxing-Video, das war cool, gell? Cooles Video. Ja. Jetzt muss ich sagen, und ich darf das sagen, weil auch wenn ich mich wirklich freue, dass wir mittlerweile Freunde sind und du mein Mentor bist, darf man auch mal so sagen, aber auch ich habe mal als dein Fan angefangen. Und deswegen darf ich sagen, wenn ich schon mal die Kompetenz des instinktiven Bogenschießens hier vor Ort habe, dann möchte ich die natürlich auch für meinen YouTube-Kanal nutzen. Und ein Video oder mehrere Videos sogar, die mir in der Vergangenheit wieder aufgefallen sind. Ihr wisst ja, ich greife gerne das von anderen auf, zum Beispiel auch Chris. Archery Time, bewegte Ziele, Push- und Pull-Technik. Im Parcours bewegen die sich aber nicht, habe ich gerade schon erzählt, da stehen die rum. Und meiner Ansicht nach hat es da klare Vorteile, erst in die Linie zu gehen, in der ich den Schuss ausführen möchte und dann den Schuss auszuführen. Und jetzt haben wir den Experten, was sagst du dazu? Boah, grundsätzlich ist es so, dass ich es gerne erst einmal den Schülern oder den Bogenschützen in einen Kurs überlasse und sage, du zieh mal deinen Bogen aus. Weil wenn ich anfange und erkläre, du, es gibt die Push-Technik, die Pull-Technik, die Push-and-Pull-Technik und die Swing-Draw-Methode, dann stehen die da und denken, was mache ich denn jetzt? Gell? Ja, wo ich dir erstmal recht gebe, ist die Push-and-Pull-Technik. Das heißt, du gehst hoch und drückst den Bogen und ziehst. Also diese Drücken, Push and Pull, um in deine Spannung zu kommen, ist eine sehr komplexe Übung, oder eine sehr komplexe Bewegung, die präzise ausgeführt werden muss, wo viele Muskeln synonym, synchron miteinander arbeiten. Sehr komplex. Deswegen empfehlen wir bei der Instinctive Archery Academy bei unseren Trainern im Anfängerbereich sehr, sehr gerne eben diese Methode, dass du dein Ziel anschaust, gehst hin, positionierst, also lässt deinen Körper, deinem Programm den Bogen schon positionieren und gehst dann in einer Bewegung nach hinten. Diese Bewegung ist einfacher auszuüben. Die Fehlerquelle ist im Prinzip geringer. Und diese Push-and-Pull-Methodik, die kommt im Regelfall davon, dass oft eben Archery Times bewegliche Ziele oder bei der wirklichen Jagd, ich meine, das ist ja eine Simulation der Jagd, zum Teil, da kommt es her, dass bei der simulierten Jagd im Prinzip ein Ziel sich schnell bewegt und dann, boah, dann muss schnell reagiert, dann Push, Pull, drauf, bumm. Und das ist in meinen Augen die Grundlage, eine schwierige und also eine schwierige Bewegung im Prinzip, wo alles synchron miteinander perfekt laufen muss und die Zeitachse noch optimiert ist. Deswegen, wieso Push and Pull und Ankerpunkt wird ja dann auch meistens nur ganz kurz gemacht. Ja. Gell? Und unsere Ziele, Ja. die bewegen sich ja nicht, die 3D-Tiere, die stehen ja still. Ja. Noch ein anderer Punkt, auch interessant, ich ergänze das mal. Ich habe hier ja auch regelmäßig Firmen-Events. Das heißt, ich habe auch schon oft genug Physiotherapiepraxen hier gehabt und ich habe auch schon Mediziner hier gehabt. Und du hast jetzt zum Beispiel bei dir in der Bewegung das Hochgehen und dann drücken und ausziehen gemacht. Man sieht aber dann in der Erklärung auch, nee, ich will jetzt gar keine Namen nennen. Ja, weil wir müssen ja nicht andere schlecht machen, wir wollen es einfach so richtig vermitteln. Da sieht man, dass nicht oben das Drücken und Ausziehen gemacht wird, sondern beim Hochgehen diese Drück- und Auszugsbewegung stattfindet. Und da ist mir gesagt worden von Physiotherapeuten und Ärzten, dass genau diese Kombination für die Schulter gefährlich sein kann. Und dass, wenn man da eine Vorschädigung hat, dass dann auch das extrem verschlimmern kann, was ganz anders aussieht, wenn man in der Linie den Auszug macht, weil dann das Knochenskelett viel mitstabilisiert und hält. Ja.
kann ich jetzt aufgrund meiner Erfahrung sondern bestätigen, weil ich diese Information jetzt aus dem therapeutischen Bereich nicht habe. Was ich grundsätzlich sagen möchte, ist, ich bin Zeit meines Lebens ein Gegner des Wörtchens muss. Ich möchte mich nicht so weit aus dem Fenster lehnen. Also in dem Moment, wenn einer sagt, das ist die bessere Technik, dann stellt er sich in meinen Augen selber ab absurdum. Das würde ich niemals behaupten. Lassen wir den Bogenschützen erst einmal aufgrund seiner körperlichen Erfahrung selber entscheiden, wie er denn seine Technik macht. Wenn ich dann sehe, da ist irgendeine Problematik, respektive ich habe einen Anfänger, dann gehe ich natürlich eher in die Pull-Methode rein, weil die einfacher zu erlernen ist. Aber grundsätzlich gibt es kein Muss. Wir haben die verschiedenen Methodiken des Ausziehens und wir überlassen es dem Körper. Und wenn ich sehe, ich habe hier eine Problemstellung, dann greife ich als Trainer korrigierend aus. Ein Trainer gibt nicht zwingend vor und ein Muss vorzugeben, ist in meinen Augen nicht der richtige Weg. Ja, Bitte. perfekt, perfekt. Dafür haben wir ihn da und dafür habe ich ihn gefragt. Da muss ich gar nicht so viel reden. Danke. Ciao. Obwohl, ich mache es ja gern.